Hallo und herzlich willkommen zur 10. Ausgabe meiner Top 40 Wochencharts hier in diesem Jahr 2022. Und passend zur 10. Ausgabe haben wir jetzt auch 10 Neuzugänge mit am Start. Aber dadurch mussten natürlich auch wieder einige Songs natürlich rausfallen, unter anderem nicht mehr dabei Tate McRae mit She's All I Wanna Be oder auch Alvaro Soler mit A Contracorriente, Internet Money mit Options und Nico Suave mit Hallo Welt. Das sind nur drei der genannten Songs, die nicht mehr am Start sind. Dafür gibt es aber natürlich 10 Neuzugänge, wie gerade eben schon gesagt, und natürlich auch unsere 7 Neuvorstellungen. Brandneue Songs, die es beim nächsten Mal schon reinschaffen können in den Countern. Und somit würde ich sagen, fangen wir mit diesen neuen Songs auch gleich mal an. Da haben wir jetzt gleich mal zu Beginn den neuen Song von 5 Seconds of Summer. Complete Mess heißt auf jeden Fall der neue Hit hier von den Jungs, der vielleicht beim nächsten Mal schon mit am Start ist. Dann haben wir wieder eine etwas unbekanntere Künstlerin. Das haben wir eigentlich fast immer, dass wir unbekanntere Künstler hier bei den Neuvorstellungen dabei haben, die wo natürlich auch tolle Songs veröffentlicht haben. So auch Nessa Barrett, Dying on the Inside. Der Song hat auch Chancen, beim nächsten Mal mit dabei zu sein. Dann haben wir Cheatcodes und Icona-Pop, ein interessantes Duo, wie ich finde, mit Payback, ihr neuer Song. Das ist der dritte für heute. Dann haben wir die vierte Neuvorstellung. Da gibt es neue Musik von Alice Merton. Same Team heißt ihr neuer Song und auch der hat natürlich eine Chance, beim nächsten Mal mit dabei zu sein. Dann haben wir Levent Geiger, auch das ein unbekannterer Künstler, mit Bad Days. Ist er hier dabei mit der fünften Neuvorstellung? Dann deutsche Musik, nämlich von Provinz zusammen mit Nina Chuba, Zorn und Liebe, das ist die sechste Neuvorstellung. Und zu guter Letzt, Neuvorstellung Nummer 7, haben wir dann Stand Atlantic mit Hair Out. Das ist somit der siebte Song, den ich euch empfehlen kann hier in dieser Woche. Und somit starten wir gleich mal rein auf Platz 40 mit dem ersten Neuzugang. Und auch hier eine etwas unbekannte Künstlerin, sie nennt sich EM Byhold. Numb Little Bug, das ist Platz 40 hier in der 10. Woche im Jahr 2022. Wir sind mittlerweile auch schon wieder 3 Wochen im Verzug, sag ich mal. Auf Platz 39 geht es dann weiter mit Nino De Angelo. An irgendwas glauben von 31 geht es für ihn 8 Plätze runter auf die 39. Auf Platz 38 haben wir dann ja, schon den Absteiger des Tages bzw. der Woche. Eva an der Feier haben wir mit Unstoppable von der 11, ging es ganze 27 Plätze runter. Auf Platz 37 jetzt der zweite Neuzugang und der stammt von Justus Bennett zusammen mit Gail, Don't Trip. Und somit schon der nächste Song, der dritte Song schon von Gail innerhalb weniger Monate, der es bei mir reinschafft in die Wochencharts. Dann haben wir The Fame mit The Hills. Vom Platz 29 geht es 7 runter auf die 36. Ebenfalls bergab geht es für Sigala mit Melody von 21, 14 Plätze runter auf die 35. Somit kommen wir zu den nächsten 2 Neuzugängen. Die kommen gleich hintereinander, im Doppelpack sozusagen. Da haben wir jetzt auch einen Künstler, von dem ich bisher noch nie irgendwas gehört habe, nämlich Manny Ohrason. Mit Caffin hat er es reingeschafft in die Wochencharts, in die Top 40 auf Platz 34. Auf Platz 33 gibt es dann Musik aus Österreich von Edmund. Fehler san menschlich, den Song habe ich euch schon vorgestellt in der vorherigen Ausgabe von letzter Woche natürlich. Dann machen wir weiter mit Boava Lio und Living in a Zoo. Von der 27 geht es jetzt 5 Plätze runter auf die 32. Ebenfalls runter geht es jetzt für die nächsten 2 Songs. Auf der 31 haben wir zum einen Mimi Webb mit House on Fire von der 13, ganze 18 Plätze gefallen auf die 31. Und auch für den finnischen ESC-Beitrag geht es bergab, nämlich für Durasmus mit Jezebel von der 19, 11 runter auf die 30. Auf Platz 29 kommen wir zum nächsten Neuzugang. Auch den habe ich euch schon vorgestellt beim letzten Mal. The Finest Tree mit Sins, der Song hat es reingeschafft aus dem Stand auf die 29. Auf Platz 28 haben wir dann Placebo mit Try Better Next Time. Von der 14 geht es natürlich auf 14 Plätze runter auf die 28, also zweimal die 14 hier
dabei. Dann haben wir Platz 27, das ist auch eine Nummer 1 gewesen. Nämlich Liam Gallagher mit Everything's Electric, vor 2 Wochen ganz oben gestanden auf Platz 1. Und ja, jetzt ging es von der 23 vier Plätze runter auf die 27, also keine so große Veränderung im Vergleich zum letzten Mal. Dann haben wir Platz 26, da geht es genau 10 Plätze runter von der 16 auf die 26 für Clean Bandit zusammen mit A7S Everything But You. Somit denke ich mal, wird es Zeit für den nächsten Neuzugang und auch den kennt ihr schon aus dem letzten Video. Also es schaffen immer relativ viele Songs tatsächlich jetzt rein von den Neuvorstellungen. Ist mir persönlich auch wichtig, dass ich die Songs, die ich euch neu vorstelle, da auch einige davon dann im nächsten Video dabei sind. Alle jetzt nicht, aber einige sind da immer am Start. So auch natürlich bei diesem Mal. Becky Hill zusammen mit Galantis One, der Song hat es geschafft vom Stand auf die 25. Und somit machen wir gleich weiter mit Platz 24. Da haben wir Smith & Tell mit Planet Mars von der 33. Da ist der Song beim letzten Mal nur eingestiegen. Geht jetzt 9 Plätze hoch auf die 24. Auf Platz 23 haben wir einen Song, der auch schon etwas länger hier im Countdown mit dabei ist, nämlich die gute Adele mit Oh My God von der 17. Jetzt 6 Plätze runter auf die 23. Und auf Platz 22 der nächste Neuzugang. Und ja, wir haben ja auch immer Neuzugänge dabei, die ich euch noch nicht neu vorgestellt habe. Einfach, dass das Video so ein bisschen, ja, spannend bleibt, dass der Countdown so ein bisschen interessant bleibt. Weil ich natürlich auch eine Woche davor mir die Songs raussuche und dann kann ich dazwischen noch einen Song entdecken, den ich wirklich auch noch gut finde und der es dann auch noch reinschafft. Also, wie gesagt, das ist auf jeden Fall der nächste Neuzugang. Lea und Linda, das sind zwei Damen mit Signal. Bisher waren die beiden noch nie hier dabei im Countdown, aber irgendwann ist immer das erste Mal, würde ich sagen. Das ist Platz 22 und somit haben wir noch drei Neuzugänge. Die kommen aber dann erst in den Top 20 natürlich. Auf der 21 haben wir jetzt erstmal Flume zusammen mit Maya und Say Nothing von der 8, 13 Plätze runter auf die 21. Und somit sind wir angekommen. Die Top 20 in dieser Woche eröffnet Lucas Graham mit All of It All von der 30, 10 Plätze rauf auf die 20. Jetzt geht es ein paar Plätze runter für Shoes mit Won't Forget You. Das ist ja auch von ihnen der erste Song, der bei mir hier im Countdown mit dabei ist. Letztes Jahr hatten sie ihren Debütsong. Der hat es bei mir nicht reingeschafft in die Wochencharts, aber jetzt Won't Forget You hält sich schon ein paar Wochen bei mir. Fällt jetzt allerdings vom Platz 6 13 Plätze runter auf die 19. Auf Platz 18, da geht es jetzt rein in die Top 20 für One Republic mit West Coast von der 26, 8 hoch auf die 18. Auf der 17 haben wir dann Wowie mit Uncomplicated von der 12, fällt sie 5 Plätze auf die 17 runter. Dann kommen wir zu den nächsten Neuzugängen. Zwei hintereinander haben wir jetzt wieder. Unter anderem gibt es jetzt ja die neue Single von Avril Lavigne, die hat ja ein ganzes Album veröffentlicht. Da war ja auch ihr Song Love It When You Hate Me dabei, die ja vor 3 Wochen zuletzt hier dabei war im Countdown und jetzt ist der nächste Song von ihr dabei. Avril Lavigne mit Love Sucks auf Platz 16 neu eingestiegen und ja, Avril Lavigne ist bekannt dafür, dass sie seit Jahren wirklich immer wieder einen Song nach dem anderen raushaut. Und somit geht es jetzt weiter mit dem nächsten Neuzugang. Der zweithöchste in dieser Woche auf der 15 neu eingestiegen ist die gute Haim mit Lost Track. I Know Alone war ja ihr erster Song hier bei mir im Top 40 Countdown in der Woche. Und ja, jetzt haben wir den zweiten Song von ihr, der es in die Wochencharts bei mir geschafft hat. Weiter machen wir jetzt mit Simple Plan zusammen mit Derek Wibley, Ruin My Life von der 20, 6 Plätze rauf auf die 14. Und somit machen wir weiter mit einer Frau, die letzte Woche noch auf Platz 2 gewesen war. Jetzt ist sie runtergefallen. Charli XCX zusammen mit Rina Sawayama. Back for You von der 2, 11 runter auf die 13. Auf der 12, da konnte sich Hailstorm verbessern mit The Steeple von der 24, 12 rauf auf den 12. Rang. Gleich sind wir also schon in den Top 10 angelangt, aber zuvor haben wir noch Kesa mit Passenger von der 5, also raus aus den Top 10 ging es für sie auf die 11 runter. Und auch der Song hält sich schon einige Wochen wacker hier in den Wochencharts bei mir. Somit kommen wir zu Platz 10 und das ist der Aufsteiger in dieser Woche. 29 Plätze.
gut gemacht, das ist einiges auf jeden Fall. Die Last Dinosaurs mit Collect Call, auch für die natürlich die erste Song, der bei mir in den Wochencharts dabei ist, fällt mir gerade auf, dass da einige Interpreten dabei sind, die davor auch noch nie hier am Start waren. Aber das macht ja bei mir die Wochencharts sozusagen aus. Wir gehen nicht nach den offiziellen Chartslisten, sondern wir machen unsere eigenen Charts und da sind auch Songs dabei, die vielleicht so nicht so viel Gehör finden. Der Song ist jetzt auf jeden Fall ja richtig bekannt, weil der Song beim Eurovision Song Contest dabei ist. Der deutsche Beitrag von Miley Cyrus, Rockstars, der konnte sich verbessern von der 18, 9 rauf auf den 9. Platz. Und somit haben wir Platz 8, auch der Song geht einige Plätze sogar bergauf. Nämlich genau gesagt 20 Plätze von 28 auf die 8 für James Morrison, Don't Mess With Love. Und somit kommen wir jetzt zu Platz 7, für den ja, ging es raus aus den Top 5 von der 4, 3 Plätze runter auf die 7. Fly By Midnight mit Noav. Und Fly By Midnight, das ist der zweite Song von der Band, der bei mir dabei ist. Letztes Jahr waren sie ja mit No Choice hier am Start. Und ja, der Song war in den Jahresendcharts weit oben mit dabei. Der hat sich lange halten können. Und somit haben wir jetzt den 6. Platz und da haben wir den höchsten Neuzugang hier in dieser Ausgabe. Und ja, den kennt ihr auch schon tatsächlich vom letzten Mal. Bei den Neuvorstellungen war der natürlich auch mit am Start. Wet Leg mit Angelika ist der höchste Neuzugang hier in dieser Woche. Und somit machen wir jetzt weiter mit Platz 5 und da haben wir die Nummer 1 der Vorwoche, nämlich Doja Cat mit Celebrity Skin von der 1, 4 runter auf die 5. Und somit natürlich gibt es wieder eine neue Nummer 1. Das gibt es ja bei mir eigentlich in jeder Woche. Da können wir schon eine kleine Garantie daran setzen. Das letzte Mal, wo es natürlich keine neue Nummer 1 gegeben hat, wo ein Song die Spitzenposition verteidigen konnte, das war damals 2020 Tones and I mit Dance Monkey. Das war schon eine längere Zeit jetzt auf jeden Fall wieder her. Jetzt haben wir auf jeden Fall Platz 4, The Knox zusammen mit Dragonette. Slow Song von der 15 konnte sich der Song 11 Plätze verbessern auf die 4. Auf Platz 3 hat sich mal nichts verändert. Da bleibt der gleiche Song wie letzte Woche auf Platz 3, nämlich Ronde mit Hard to Say Goodbye. Der Song konnte sich da oben so ein bisschen festsetzen. Und das gibt es auch nicht oft, dass sich ein Song gar nicht verändert im Vergleich zur letzten Woche. Also auch etwas Selteneres hier. Weiter machen wir jetzt mit Kungs und Clap Your Hands. Der Song kann sich auch in den Top 10 halten. Von der 9 geht sogar noch 7 Plätze rauf auf die 2. Und auf Platz 1 ist jetzt der höchste Neuzugang der vergangenen Woche. Und das war To Sherlock's mit Sorry, der nächste Nummer 1 Song auf jeden Fall für die Band, die ich letztes Jahr wirklich neu für mich entdeckt habe. Von der 7, 6 rauf auf die 1. Und somit war es das auch schon wieder hier mit dieser Ausgabe. Und ja, bis zur nächsten Ausgabe der Wochencharts. Also bis dann und ciao.